Na kleine Immelmaus, möchtest du rotes Fleisch essen? Ja, Immi, rotes Fleisch essen? Gleich so ein dickes Ding. Immi isst rotes Fleisch. Diesen glaubt ja kein Mensch. Lecker rotes Fleisch, schmeiß ruhig was runter, freut sich der Kalle. So, viel passt ins Immi rein? Noch mehr? Lecker rotes Fleisch. Immi, Immi, Immi. Ja, machst du toll? Richtig? Okay. Du verrückte Nudel.